Ich gehe meine Tochter vom Kindergarten abhole, nehme meine Dose und packe ein Schokokekse. Denn meine Tochter ist meistens nach dem Kindergarten recht kaputt und hungrig. Und beim letzten Video, wo ich zeige, dass ich beim Abholen meiner Tochter etwas mitbringe, waren die Mütter alle so außer sich. Ich verstehe gar nicht diese Diskussion darum. Jedes Kind ist anders, jede Mutter ist anders und ich freue mich, meinen Kindern etwas mitzubringen. Und ich sehe auch, dass sie das brauchen. Und stellt mal vor, ein Mensch, der euch über alles liebt, holt euch von der Arbeit ab und bringt euch auch etwas mit. Denn das ist ein Zeichen, dass man an euch gedacht hat, das ist ein Zeichen, dass man euch was Gutes tun möchte. Würdet ihr doch euch auch darüber freuen.